Montague, was tun Sie hier? Madame, Mr. Ashley hat mich geschickt, Sie zu suchen. Er ist besorgt und möchte, dass Sie zu ihm auf Deck kommen. Haben Sie meine Mutter gesehen? Ja, tatsächlich. Sie suchte sie ebenfalls. Sie sind wohl aneinander vorbeigelaufen. Das ist gut. Dann können wir sie beide auf Deck treffen. Verzeihung, Madame, doch es scheint, dieser Ausgang ist blockiert. Wie meinen Sie das? Es ist mir auch ein Rätsel. Vor weniger als 10 Minuten bin ich diesen Weg heruntergekommen und nun ist er durch dieses Metalltor versperrt. Warum sollte das jemand tun? Das ist einfach... Ich würde sogar so weit gehen, es unanständig zu nennen, Madame. Ich wüsste noch etwas Besseres. Ungeachtet dessen müssen wir einen Weg durch dieses Tor finden. Ich kenne vielleicht jemanden, der helfen kann. Sie beide bleiben hier. Ich möchte nicht, dass wir uns verloren gehen, während wir einander suchen. Haben Sie das gehört? Es klang wie eine Frau, die um Hilfe schreit. Wir müssen ihr helfen. Montague, ich schätze Ihre Ritterlichkeit. Doch bitte vergessen Sie nicht die Lady, die sich bereits in Ihrer Obhut befindet. Natürlich, Madame. Wie konnte ich sie vergessen? Ich meine nicht mich, Montague. Ich meine Mrs. Duchamp. Oh, natürlich. Dumm von mir, wirklich. Hey, ich benötige keinen Beschützer. Vielmehr könnte man sagen, dass ich in dieser Situation Kundschafter sein sollte. Allein meine Erfahrungen in der Ebene von Hadar. Odette, bitte. Noch vor einigen Augenblicken litten Sie unter der Wahnvorstellung, dass Sie von einer Mumie verflucht seien zu ertrinken. Lauf zurück! Heute hätte ich sagen, die Lage des Schiffes hat sich deutlich verschlechtert, gell? Ja, pass auf. Es ist fest verschlossen. Das Metalltor, das soll man öffnen. Ich bleibe hier mit Odette, Madame. Geben Sie auf sich Acht. Ich kann nicht glauben, dass Sie die ganze Mumiensache angesprochen haben. Können wir die Vergangenheit nicht ruhen lassen? Ich gebe die Frage demütig an Sie zurück. Touché. Was soll das sein? Ich kenne den Code nicht. Ein Code. Oh Gott, scheiß auf den Code. Jetzt gehen wir wieder ins Hospital. Oh, ist da jemand? Ja, Janek, sind Sie das? Oh, meine Gebete wurden erhört. Ich dachte, ich würde jetzt zum Sterben zurückgelassen. Waren Sie das? Der Schrei? Ich habe ein Lied der Verzweiflung gesungen. Das hat geklappt. Ja, zurück bleibt der Gruß für dieses Feuer und meines Beins. Was ist mit Ihrem Bein? Ich glaube, es ist gebrochen. Ich wurde von Gassenjungen niedergetrampelt. Ich kam her, um den Doktor zu suchen. Wer weiß, wo er ist. Ich beschloss, eine kurze Ruhepause einzulegen, bis er zurückkehrt. Doch ich wachte von einer Explosion auf. Diesem Feuer. Okay, ich verstehe. Mal sehen, wie ich Ihnen helfen kann. Vielleicht sollten Sie Hilfe holen? Dazu bin ich auch selbst fähig. Doch danke für Ihr Vertrauen. Mein Gott, ich bin umgeben von Trotteln, gell? Das ist nicht das Ende, das ich vorhergesagt habe. Wir sind noch nicht am Ende, Janek. Kumpel, es kommt noch schlimmer. Wir werden alle saufen. Ich brauche irgendwas zum Feuer löschen. Pass auf. Das Feuer löschen wir mit Schnaps. Ein zerbrochenes Weinregal. Es passt alles zusammen. Sehr bequem, wirklich. Ich weiß nicht viel über Wein, doch mir ist klar, dass sie nicht in der richtigen Reihenfolge stehen. Mal sehen, ob ich es richten kann. Was sagt er? Ich muss Wein studieren. Da bist du wahnsinnig. Was? In der richtigen Reihenfolge. Was erwartet ihr? Welche Reihenfolge? Ja, das ist doch das Etikett vorne, gell? Ja, warte mal. Das da hier? Nein, irgendwo stimmt da nicht. Ja und? Was stimmt da nicht? Und? Stimmt noch nicht. Ja, Scheißdreck.
Was weißt du nicht, was der möchte? Oh, der. Andersrum, ha? Ich weiß leider die Reihenfolge nicht, gell? Das ist das Problem. Was sagt er? Nicht das da her. Ja, stimmt, leider hinter vorne, gell? Wahrscheinlich muss ich lösen. Ja, pass auf. Oder warte mal. Einige. Ja gut, scheiß drauf. Das sieht geordneter aus. Und seht euch diesen armen Kerl am Ende an. Alt, fast leer, falsch gelagert. Sicherlich Essig inzwischen. Ich kann ihn nicht leiden sehen. Ich nehme ihn mit. Was ist das? Eine Flasche Essig? Ja gut, die Reihenfolge aber nicht kapiert, gell? Die Kellner hier sollten vorsichtiger beim Entkorken des Weines sein. Offenbar lassen sie die Korken liegen, wo sie hinfallen. Das kann ich nicht mit ansehen. Ja, hör bloß auf. Jetzt fangen sie zum Zusammenräumen an. 10 Korken. Einer noch, da ist er. Gib Bindekorken. Nicht genug Korken, um ein Rettungsboot zu bauen. Doch vielleicht finde ich Verwendung dafür. Jetzt fangen sie an, ein Boot zu bauen. Schriftsetzerbüro. Meterstab. Papier. Was haben wir noch? Ja, was soll denn das sein? Jetzt habe ich. Was habe ich gemacht? Ja, und? Teilnachricht. Die Tinte hat Zeichen auf dem Papier hinterlassen, doch sie ergeben bisher keinen Sinn. Jetzt sind mehr Zeichen auf dem Papier, doch ich kann immer noch nichts daraus lesen. Moment, das noch. Eine Geheimnachricht. Ah, jetzt ist das Bild komplett. Ich stehe dir zur Verfügung von der Mittagsstunde bis 3 und von 9 bis Mitternacht. Wozu auch immer das gut sein soll. Ja gut. Jetzt gehen wir wieder mal. Pass auf. Da einer. Was hat er? Was Backpulver? Das kann ich nicht tun. Warum Noch nicht? Das ist nicht der Vorher... Essig und Ich Backpulver. habe den Essig in das Gefäß geschüttet. Das würde die Reaktion verursachen, die ich brauche. Doch wenn ich es jetzt tue, wird der Schaum fort sein, ehe ich zum Feuer komme. Die Korken schwimmen alle oben auf dem Essig. Wow, schön.
Wenn ich jetzt gut schüttle, vermischen sich Backpulver und Essig und machen eine ordentliche Schweinerei. Ich muss vorsichtig damit sein. Ein Behelfsfeuerlöscher. Ja, ich seh schon. MacGyver lässt mal wieder grüßen. Pass auf, wir löschen. Wie die Feuerwehr. Wow, schön. Wenn ich ein wenig länger gewartet hätte, hätte das Meer das Feuer für mich gelöscht. Was? Wieso sagen Sie das? Stimmt etwas nicht mit dem Schiff? Wissen Sie, für jemanden, der sich selbst für seinen Blick in die Zukunft rühmt, wissen Sie bemerkenswert wenig. Das Schiff sinkt. Können wir jetzt hier raus, bitte? Ja, natürlich. Ich meine, nein, das können wir nicht. Ich kann nicht einmal stehen. Mein Bein ist nicht in Ordnung. Können Sie sich nicht auf mich stützen? Ich möchte lieber trinken. Sie werden diese Chance bekommen. Wenn das Schicksal es so bestimmt. Sie sind unmöglich, wissen Sie das? Mal sehen, ob ich eine Art Krücke oder Schiene zusammenschustern kann. Ja gut, wir haben uns sonst gar nicht Sorgen. Das ist nicht der vorhergesehene Verwendungszweck. Ich muss das anders verwenden. Ich glaube, Ja gut, mir fehlt was. Wo nehmen wir da her? Irgendwas brauche ich. Was hält man noch? Um eine Stütze zu bauen. Ja, da ist nichts. Moment. das Efeu sieht echt aus, doch es ist aus Stoff und Draht gemacht. Falsches Efeu. Jetzt habe ich was zum Binden. Ja, pass auf. Jetzt nimmer. Nehmen wir das hier. Das ist nicht der... Oder nicht? Ich glaube... Ja, was möchte ihr? Ach so, Moment. Das und dann nimmer. Das ist Efeu hier. Dafür ist jetzt nicht die Zeit. Nein, nicht. Nehmen wir das hier. Los jetzt! Wir müssen uns beeilen. Los jetzt! Wir müssen uns beeilen. Natürlich. Übrigens, gern geschehen. Ich werde Ihnen angemessen danken, sobald wir sicher auf Deck sind. Okay. Der ist schon mal fort, gell? Jetzt ist die Frage. Was mache ich mit der Nachricht? Muss ich die verschicken? Nicht, gell? Ich muss das ab... Nein, das funktioniert nicht. Was ist das? Ein Code. Aber, wie lautet der? Das kann doch alles möglich sein, gell? Scheißdreck. Ja, sag mal, diese dummen Rätsel. Es scheint verschlossen zu sein. Ich muss das anders verwenden. Das ist nicht... Ich glaube, das ist... Ja gut, das interessiert keinen. Ja, habe ich denn irgendwo einen Hinweis? Ich habe zumindest keinen gesehen, gell?
Kein Hinweis für den Code. Da war nix. Der geht mir wieder auf gut Glück, gell? Oh Gott, da geht gar nichts. Ich habe keine Ahnung, was das für eine Kombination ist. Ja, bedarf. Scheiß drauf. Noch eine Spiegeltür geöffnet. Mr. Tavaluris, sind Sie... Hä? Was? Oh, hallo. Entschuldigung, ich habe nur ein Nickerchen gemacht. Ist das Ihr Ernst? Das Schiff sinkt. Wie können Sie da schlafen? Nun, es gibt nichts, was ich daran ändern könnte, nicht wahr? So werde ich dem Unausweichlichen gut ausgeruht gegenübertreten. Mr. Tavaluris, wir versuchen auf Deck zu kommen. Doch jemand hat das Tor außerhalb der Spiegeltür an der Treppe der 2. Klasse verschlossen. Ja, das war ich. Warum in aller Welt haben Sie das getan? Ich habe nicht angenommen, dass hier unten noch jemand zurückgeblieben ist. Und ich wollte nicht, dass die Leute wegen ihrer Lieblingshaarbürste oder etwas ähnlich Belanglosem zurückkommen. Auch Sie sollten nicht mehr hier sein. Das wissen Sie, oder? Frauen und Kinder zuerst. Ich suche meine Mutter. Keine Haarbürste, immerhin. Doch in einer Situation wie dieser sollten Sie der Intelligenz Ihrer Mutter vertrauen, die Sie zum Bootsdeck führen wird, so wie Ihre Sie führen sollte. Ich weiß. Es ist nur so, dass wir nicht im Guten auseinandergegangen sind. Hier, das ist der Torschlüssel. Nehmen Sie ihn und ebenso meinen Ratschlag. Gehen Sie zum Bootsdeck, schnellstens. Ja gut, zumindest habe ich den Torschlüssel, gell? Wahrscheinlich haben Sie recht. Nochmal danke, Mr. Tavaluris. Keine Ursache. Viel Glück, Mrs. Ashley. Ja, warte mal. War da noch irgendwas, ha? Gehen Sie zum Bootsdeck, schnellstens. Nichts mehr, gell? Das heißt, wir gehen.